bin Veronika und ich mache bei der Musical-Produktion Barfuß in die Zukunft mit, weil es ein wunderbares Gefühl ist, Teil eines großen Ganzen zu sein. Mit Kinderchor, Erwachsenenchor, Band und vier wunderbaren Solisten. Und es ein beglückendes Gefühl ist, die Zuschauer zu sehen, wenn sie rausgehen aus dem Musical und die Lebensgeschichte des Franziskus von Assisi hier gesehen haben. Wir leben im Überfluss, wollen noch mehr. Wir haben noch nicht genug, bringt alles her. Das Leben ist herrlich, das Leben ist leicht, weil man mit Geld wirklich alles erreicht. Mir hat am besten gefallen, dass wir als Kinder da auch mitmachen durften. Mir hat am besten gefallen die Geschichte vom Wolf von Gubbio. Ihr habt Angst vor diesem Wolf, ihr findet keine Ruhe. Hat er vielleicht selber Angst, ich gehe auf ihn zu. Wir haben Angst, Angst, Angst vor diesem Tier, doch wenn du kannst, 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 es ist gleich hier. Wir haben Angst, Angst, Angst vor diesem Wolf, doch wenn du kannst, kannst, kannst. Eingesperrt, Mauern überall. Ich weiß, dass viele junge Menschen heutzutage die Kirche nicht mehr so im Blick haben, wie sie es früher getan haben. Und genau deswegen haben wir das Stück auf die Beine gestellt. Und ich finde, gerade das zeigt, dass sich Kirche auch anpassen kann und gut für Teenager heutzutage sein kann. Die Geschichte ist alt, aber die Probleme sind immer noch aktuell. Franziskus von Assisi hatte tolle Ideen zu Umwelt, Frieden und Gerechtigkeit. Die Haltung, die Franziskus zum Leben und zur Welt entwickelt hat, die zeigt uns heute noch Wege auf, um aus den Krisen unserer Zeit zu kommen. Franziskus und Clara waren mutig, weil sie auf Gott vertraut haben. Mit diesem Mut können auch wir barfuß in die Zukunft gehen. Ein erster Anfang ist gemacht, es geht leichter als gedacht. Neue Wege tun sich auf. Ich vertraue nun darauf. Macht und Reichtum zählt, wenn ein Mensch den anderen quält, alle immer besser sein wollen, als die anderen sind. Luft und Wasser voll mit Dreck, nirgends summt mehr einen Sekt. Alles spür ich und ich spür die Wut in mir. Ich geb auf. Barfuß spüre ich die Wunden dieser Welt. Ich geh barfuß, barfuß spüre ich das Leid der Welt. Zwar hab ich keine Macht, doch ich habe nachgedacht, viele Menschen machen weiter, als wär nichts geschehen. Krank ist unser Planet, Luft steht aus, es ist zu spät. Unsere Zukunft darf nicht einfach untergehen. Mein Herz blutet, mein Herz blutet, und ich spüre die Liebe, spürt den Mut. Meine Seele, sie geht barfuß oder sie geht ein. Lasst uns alle barfuß gehen, lasst uns zueinander stehen, leichten Schritten.